Helmut! Begrüße dich, du bist da? Das bedeutet Musik. Yes, sir. Was hast du uns heute für ein Lied mitgebracht? Ich habe heute ein Lied mitgebracht von meinem Freund Moose D, was er mit Tom Jones zusammen gemacht hat. Tom Jones heißt er. Tom ja. Sexbomb. Oh, schön, schön. Thematisch soll es heute der Freischnauze-WM-Song werden. Ui. Zu Sexbomb, das könnte ja hübsch sein. Wir brauchen natürlich einen neuen Text. Welches Wort in diesem Freischnauze-WM-Song, welches Wort soll unbedingt darin vorkommen? Was? Das ist zu viel auf einmal. Jetzt aber da erstmal. Also was? Das ist echt zu gemein. Was Netteres. Socken. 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 Ja, Socken sind wichtig für die WM. Definitiv. Könnt ihr Socken in einem WM-Song unterbringen? Natürlich. Natürlich. Wer denn, wenn nicht ihr? Also heute als Duett der freie Schnauze-WM-Song mit den Socken. Na, viel Spaß. Na, da bin ich ja nicht. Zieh ich die Schuhe gern mal tagsüber aus, kommt meistens ein schlimmer Geruch dort raus. Doch das ist noch nicht alles. Es dampft, es qualmt, es ist weiß, grau, schwarz und blau. Doch gegen den Gestank kann man gern was tun, denn an den Füßen trägt man außer Schuhen auch manchmal die Socken ohne was. Manchmal geh ich einfach barfuß. Sind die Socken durchgenässt, läuft der Schweiß raus ins Vogelnest. Ja, dann hinterlass ich überall ne nasse Schleimspur. Sockenschuss, Sockenschuss, ich hab nen Sockenschuss, weil ich manchmal tierisch in den Schuhen schützen muss. Sockenschuss, Sockenschuss, ja ich hab nen Sockenschuss, weil ich einfach schwitzen muss. Sockenschuss, Sockenschuss, ich hab nen Sockenschuss, weil ich manchmal in den Schuhen schwitzen muss. Sockenschuss, Sockenschuss, ich hab nen Sockenschuss, ich mach mich leider immer nass. Ich mach mich leider immer nass. Ich mach mich leider immer nass. Ja! Helmut Scholland, meine Damen und Herren! Oh, wunderbar. Sehr gut.